Let me up, ja. Wer ist das? Hey Leute, wir spielen hier Ding. Wurde vorgeschlagen. Von Sebastian. Und ja. Horrorspiele Slender Hospita... Hospice. Aber ich bin jetzt niemand der so rumschreit, so eklig. Erst rechts. Da! So... Sowas macht. Aber ich kann Glow Sticks legen. Mit Leertaste. Und das erfreut mich natürlich schon. Also wir müssen hier rumlaufen und Dinger suchen. Solche Zettelchen. Wenn ihr Spiele vorschlagt, die ich praktisch... Ja, die ich spielen soll. Am besten kostenlose Spiele. Beziehungsweise wenn es halt ein kostenpflichtiges Spiel ist und ich es noch nicht. Besitze, dann muss ich es mir halt erst kaufen. Ja, macht das Sinn? Ich werde da dunkel und wieder hell. Also wo ist denn hier der Slenderman? Sieht der hier auch so aus wie so... What's that? Oh, he's hunting. I'm gonna fuck you. Zwei von 16. Also wir haben eigentlich jetzt schon fast... Fast drei. Sind die Kamera da gescheit hier? Ich hätte noch ein bisschen ausleuchten sollen. Aber naja, nächstes Mal leuchte ich. Ich hab doch... Ich bin doch jetzt endlich rum mit den Prüfungen. Da kann ich nicht direkt ausleuchten. Jetzt schreit mal nicht so rum. Dann träg ich doch Angst. Schlender. Detter Squad. I'm a guy. Das ist jetzt ziemlich einfach. Ach, ich mach mal das Licht an. Moment. Ja, mit Licht geht es nämlich direkt schlechter. Hallo Kamera. Hier bin ich. Ja, da ist die Fratz. Okay. Heizungskeller. Ach so, das nächste. It's ready to stay. Bin ich behindert gerade? Ist nicht eigentlich das... Hallo. Na hab ich geschrien? Hab ich mich irgendwie erschreckt? Nee, ich hab mich schon ein bisschen erschreckt. Aber ich bin halt nicht jemand, der jetzt irgendwie so... Ah. Pulsmesser. Kommt mir natürlich mal nachgelaufen. Ist ja wohl lächerlich. Da ist er doch. Nee. Schlender? Ich kann mir helfen, Schlenderman. Bitte. Lass mich helfen. Was ist das? Es ist so fucking annoying. Ich kann das nicht glauben. Hallo? Sebastian. Was hast du mir da vorgeschlagen? Hoppala. Aha. Slow painful death. Nein. Shit. You can't touch me. You can't touch me. Ich will in diesen hellen Raum. Ich hab da nämlich einen hellen Raum. Hat er mich angefasst jetzt oder? Äh. Based in Slender. Created by Mark Steen. And Ray Burger Assessess. Mac Burger Kingtown. Hallo Kamera. Bitte. Ich bin hier. So ist es vielleicht einfacher für die Kamera. Dann hat sie... Wenn ich mich auf den Pickel da oben konzentrieren kann, kann sie mich dann besser erfassen. Ist klar. Natürlich. Achtet immer schön auf den Pickel, wenn er sich verschiebt. Dann ist die Kacke am Dampfen. Ja. Aber hart. Also wir wollen es jetzt natürlich diesmal schaffen. Und nicht wieder begrabbelt werden da vom Slender. Man. Da. Das hab ich vorhin gesehen. Haha. You mad bro? PewDiePie was here. Mams PewDiePie. Racist Tumblr dot com. Hahaha. Oh. Oh. Coming for you. Burp. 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 Nein Slenderman. Ich kann doch jetzt nicht da lang. Scheiße. Fick die Tür geht nicht auf. Tja Slender. Ist mir scheiß egal denn ich bin... Pimmelkopf. Hä? Slender du bist so ein... So ein Urschloch. Und ich will verdammt nochmal ne Chance haben. Um dann kurz wegrennen zu können. Wenn ich schon so viele Dinger gesammelt hab. Soll er mich nicht einfach anfassen können. Die alte Schlampe. Schlender wie Mensch. Can't run. Can't ride. Hide. Close Sticks bringen mir nen Scheiß. Oder? Werden die den irgendwie ab? Kann ich ihn damit schlagen? Kann ich ihn damit auf die Klöten hauen? Da war ich doch auch schon mal. Erstmal hier in den Stab ausgekackt. Und dann diese Musik. Und diese Musik. Oh. Ich hab mich nicht erschreckt. Oder vielleicht doch? Haha. Come on me bro. Wie ich kann keine Stäbe mehr auskacken. Das Spiel macht schon Spaß. Sebastian. Hast du gut gewählt. Hast du gut gewählt. Ich hab mich erschreckt. Aber jetzt ist es auch wieder gut. Gell? Slender Woman. Und irgendwelche Leute die ich nicht kenn. Doch den da oben. Das ist doch der Ding da. Naja. Naja. Guck. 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 Haut geht's hin. Da. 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 Ein Versuch noch. Letzter Versuch. Ich guck euch jetzt an. Slenderman hinter mir. Slenderman? Ne. Okay Also ich find's schwach, dass er einen einfach so anfummeln kann Und plötzlich irgendwann Der sollte kommen und irgendwie schreien, dass man erschrickt Und dann, oh nein, und dann will man wegrennen Aber es geht nicht, weil man nicht wegrennen kann Und dann, bumm Always hunting, Slender Es fängt mir langsam zum Hals raus mit dir Dann jag mich auch Der auckt irgendwo in der Ecke und keult sich ein Ich weiß es genau und ich rutsche dann drauf aus, wenn ich wegrenne Achtung Diese schwulen Leuchtstäbe bringen mir einen Scheiß Ach so Wir gucken später sowas von an Moment, hier komm ich doch her So, ich hab hier meinen Leuchtstab hingekackt Weil hier kommen wir her Hinter mir Links Rechts Damit hat er nicht gerechnet Voll cool genommen Lichtern Was, wo, wie Links Rechts Und wer errippt mich wieder einfach so Dann flipp ich aus Achtung er ist rechts Da Ja Always look back Nein links Ja noch ein Ich hab grad voll den Run Ich hab grad voll den Run Fick dich Slender Du kannst mich jetzt nicht aufhalten Ich hab einen Run Can't run Can't hide Because Mein Name ist Clyde I'm Clyde Ich scheiße mir meinen Stab hin Ach du Links ist er Er ist links Er ist links Er ist hinter mir Links Rechts Vorwärts Links Slender Ich bin falsch gelaufen Warte kurz Weiß mir jetzt nicht den Arsch Slender Woman Jetzt reiht sich ihn Du Dipp Komm her Links Achtung Also mit zunehmender Spielzeit Krieg ich mehr Angst Am Anfang Slendy Ja schon wieder eins Also ich hab voll den Run Achtung Slow painful death Und weiter Weiter Scheißegal Links ist er Da will ich nochmal hin Ja klar Da war ja eins Aber Fick dich Slender Fick dich You mad bro Oh hier war vorher noch eins Nein Nein Mir fehlt noch eins Slender Jetzt beiß mich bitte kurz nicht Kurz nicht beißen Hab ich gesagt Ich hab's fast geschafft Och bitte ist mein scheiß Leuchtstab jetzt Da war ich auch nicht Oh Gott Ich hab mit euch hier Hier ist gleich die letzte scheiß Seite Slender geh weg Ich kann grad nicht Ich kann grad nicht Slender Warte kurz Oh dunkel ist das eklig Ich weiß nicht ob hier war ich schon Aber hier noch nicht Slender fick dich Nein warte kurz Nein Slender du kleiner scheißer Der Großmann Oh should I travel through the woods Or should I not wishing I would For a boat meal Direct within trees Scream suit Brewed up up Head dead Expect neck Eat tree Das dieses Pömba von mir Das dieses Pömba von mir Das dieses Pömba von mir Das ist dieses Pömba von mir Vielen Dank.